Landung in Gilgit. Der Erste, noch ganz benommen von dem Flug, trägt sein Frühstück bereits mit in der Tüte. Großartig der Empfang. Der Resident des Gilgit-Distrikts persönlich. Legationsrat Knips von der Deutschen Botschaft stellt vor. Der Landessitte gemäß behängt man uns mit Blumenkränzen, wie zu einem Almauftrieb. Ein feierlicher Staatsakt bereitet sich vor. Wenig feierlich der Urial, das Maskottchen der Gilgit-Scouts der pakistanischen Gebirgstruppe. Behutsam versucht man ihn herunterzulocken, nicht auszudenken, wenn er vor Schreck auf den Thron klettert. Aus den Händen des Residenten empfängt der Expeditionsleiter das Gipfelzeichen für den Nanga Parbat, die Flagge Pakistans. Aufgepasst auf Pakistan! Berg, Heil! Berg, Heil! Berg, Heil! Der Zindabad!